Tschüss, warmes, sicheres Hotelzimmer. War echt super hier. Das Idlewild Inn kann man wärmstens empfehlen. Ist echt sein Geld wert und ist nicht mal hier der teuerste Anbieter vor Ort. Moin! Auf dem Weg in die verschneiten Berge. Scheiße! So, weg von der Straße hin zum Trail. Das ist jetzt aber erstmal nur so ein PCT-Zubringer-Trail. Wir sind jetzt auf dem Deer Springs Trail. Ein Pfad, der aus Idlewild oder von kurz vor Idlewild wieder zum PCT führt. Es geht jetzt erstmal knapp 5 Meilen hoch, über 700 Höhenmeter, bis wir dann auf den PCT stoßen. Und da haben wir dann 2 Optionen. Entweder wir bleiben da in der Nähe, da gibt es einen Campground, dessen Namen ich gerade wieder vergessen habe. Oder wir gehen dann nochmal gut 5 Meilen weiter und dann nochmal wieder 400 Höhenmeter. Also das wäre dann echt krasses Gekraxel heute. Wir müssen mal sehen, wie sich das entwickelt. Ja, hinzu kommt, dass ja die letzten Tage, weswegen wir so lange in Idlewild waren, hier so ein Regensturm durch ist mit tiefen Temperaturen. Ab so 7000 Fuß Höhe gibt es Schnee. Und ja, da wir auf über 8000 Fuß dann hoch müssen, hoffen wir mal, dass der Schnee sich da im Tagesverlauf durch die Sonne verpieselt. Die Nacht wird dann zu erwartend arschkalt, wahrscheinlich leichter Frost, wenn wir da auf irgendwie über 8000 Fuß sind. Ja, wir machen uns wieder eine Wärmflasche. Und ja, unser Einstieg hier bedeutet dann natürlich, dass wir zwischen Paradise Valley Café und hier dann etwa 30 Meilen vom PCT nicht gelaufen sind. Aber wir haben jetzt erstmal andere Prioritäten gesetzt. Das Medikamentenpäckchen sicher durch die verschneiten Berge, dass wir nicht so lange Abschnitte da jetzt haben. Und eigentlich wollte ich heute zum Zahnarzt in Idlewild, weil mir ein Inlay rausgefallen ist vor ein paar Tagen. Aber da stand ich vor verschlossenen Türen, obwohl die eigentlich laut Google aufhaben sollten. Auch ein Anruf bei der Nummer, die da hing, hat nur den AB erreicht. Naja, jetzt geht es weiter mit dem hohlen Zahn. Ich muss halt beim Kauen weiterhin aufpassen und hoffe, dass das in einem der nächsten Städte behoben werden kann. Den Frost und Schnee in den höheren Lagen. Hoffentlich taut da noch was weg, bis sie da oben sind.
Das erste Wasser. Da hat der Regen so seine Vorteile gehabt. Da gluggert's nicht. Aber wir haben noch genug im Rucksack. Wir müssen da noch nichts nehmen. Hier gibt es schon krasse Baumriesen. Hier zwar umgekracht, aber es gibt natürlich noch lebendige Stehende. Die ersten Schneereste. Aha. In Idlewild konnte Birgit das Rätsel des Trails bisher überhaupt lösen in der Bibliothek. Zwar haben wir schon seit den frühen Wüstenetappen beobachtet, dass immer auf ganz vielen Steinen auf dem Trail immer oben auf dem Stein, auf dem sonnigen Platz gekackt wurde. Und wir wussten nicht, welches Tier macht das. Das wurde auch zwischen den Hikern wild diskutiert und spekuliert. Und dachten, das ist irgendein so ein Raubtier, kann es nicht sein, weil da sind auch rote Beeren oft drin im Kot. Manchmal aber auch so Fellreste, manchmal sah es nur schwarz aus. Der Kot war zu groß für einen Vogel. Und ja, am Ende jetzt hat sich in der Bibliothek herausgestellt, dass das der Kojote ist. Der ist Allesfresser, frisst Pflanzen, Beeren, Reptilien, kleine Säugetiere, alles was er kriegen kann, und der kackt dann wirklich immer in der Sonne oben auf den Stein drauf. Warum auch immer. Rätsel ist aber gelöst. Der Schnee wird mehr. Der Weg ist zum Glück frei bisher. Und der erste Schnee auf dem Trail, wenn auch nur kurz. Trail wird immer wilder und schwieriger. Interessante Pflanzen hier. So, hier taut es mächtig und aus den Kiefern fällt überall so eisiger Schneekram. Zur Trail Junction hochgekämpft, über 8000 Fuß, und wollen uns jetzt mal
den Strawberry Campground angucken. So, das ist hier der Strawberry Campground. Ganz schön viel Schnee hier. Ich sehe schon ein Toilettenhäuschen. Das ist ein Zeltspot ohne Schnee. Mal rumgucken hier. So, es ist jetzt 20:03 Uhr. Wir machen jetzt hier erstmal ein Päuschen und überlegen dann, wie es weitergeht. Der nächste Campspot ist 4,5 Meilen weg und 388 Höhenmeter nochmal hoch. Liegt auch ein bisschen höher als der hier. Müssen wir mal abwägen, was wir jetzt machen wollen. Cheddar, Brokkoli, Rice and Pasta Blend gibt's gleich. So, nach der Mittagspause haben wir uns jetzt entschlossen, doch noch die 4,5 Meilen und weitere 400 Höhenmeter Aufstieg zum nächsten Campground zu machen. Es ist gerade 3:30. Das heißt, wir haben noch 2,5, 3 Stunden Sonne. Hoffentlich, wenn nicht die Wolken zurückkehren. Und dann werden wir gleich über 2600 irgendwas Meter rüber und dann wieder ein bisschen runter kraxeln und wir hoffen, dass es vom Trail her begehbar bleibt. Das Schwierigste sind gerade die Bäume, die massiv Eis und Schnee abwerfen in der Sonne, was dann runterprasselt und zum Teil ganz schön große Brocken runterkommen, die uns hoffentlich nicht auf den Kopf fallen werden. Laufen ins Slush-Eis. So langsam macht mir, oder schon seit einiger Zeit, macht mir die Höhe, glaube ich, ein bisschen zu schaffen. Ich bin ziemlich kurzatmig und mein Puls ist so 10 bis 15 Schläge höher als sonst bei der Anstrengung. So, wir sind jetzt am Abzweig zum San Jacinto Peak. Das sparen wir uns aber nach 1300 Höhenmetern. Ist uns die Lust auf weitere Höhen weitgehend vergangen. Wir gehen mal jetzt hier runter. Plötzlich eine richtige Treppe hier. Also im Schatten ist schon kalt hier. Ich hoffe, die Nacht wird nicht so schlimm.
Ja, das wird spannend darüber zu kommen, aber wir brauchen auch noch Trinkwasser für die Nacht. So, der Abstieg hier ist auch alles andere als einfach. Also hier geht es jetzt, aber es gibt so Stellen mit ganz viel fluschigen Schnee, so ähnlich wie hier. Da rutscht man bis sonst wo. So, es geht jetzt auf 19 Uhr zu. Wir sind weniger als eine Meile, wahrscheinlich weniger als eine halbe Meile vom ersten möglichen Campground entfernt. Aber das Vorankommen ist weiterhin sehr lahm wegen der Bedingungen. Es geht nochmal hier viel hoch, dann überall Eis und Schnee. Wenn es mal runter geht, ist man auch langsam wegen Eis und Schnee und Geröll. Naja, wird jetzt Zeit, dass wir ankommen, unsere Zelte aufbauen können und uns vor der Kälte schützen. So, hier werden wir unser Lager aufbauen. So, das Camp steht. Wir machen noch eine Wärmflasche. Und zum Glück sind ringsherum die Bäume alle ein Stück weg, weil die schmeißen immer noch Eisstücke runter. Dann hoffen wir, dass die Nacht nicht so eisig kalt wird und wir gut schlafen können. Gute Nacht.